Freunde, Kornelklöpfen, jetzt kenne ich sie ja. Jetzt sind sie reif. Kein saures Gesicht mehr. Gut. Hallo Freunde, da bin ich wieder. Ja, es geht mal wieder auf eine kleine Tour bei mir. Sie haben für heute wieder Schlechtwetter angesagt, mit Regen und dergleichen. Egal, ich möchte mir heute einmal ein kleines Lagerfeuerchen wieder entzünden. Habe mein Regenzeug mit. Habe meinen alten Rucksack vollgepackt. Bin mit diesem Mal wieder unterwegs. Meine russische Zeltbahn noch ausprobieren, wie es in der Wildnis steht. Genauso wie im Garten ist eh klar Blödsinn. Aber schauen wir mal ab, falls es regnet, wie dicht das Zeug ist. Und ja, geplant habe ich wieder zu meinem Steinbruch hinaufzugehen und von dort oder eben dort einen gemütlichen Tag zu verbringen. Käfchen natürlich klar, und ich hoffe, ihr seid dabei. Gehen wir es an. So, wir sind mal beim großen Steinbruch wieder angekommen. Und ich werde mir diesmal hier ein Lagerfeuer machen. Ich habe in weiser Voraussicht gleich mal ein bisschen Zunderholz mitgebracht. Und eines, was ich euch auch noch sagen kann, Freunde: nie wieder ohne meinen Deuter. Katastrophe. Ich habe ca. 10-12 Kilo drin. Bin vielleicht 25 Minuten gelaufen und der schnürt in den Schultern gigantisch. Also nie wieder ohne mein Deuterchen, das kann ich euch versichern. Aber gut, schauen wir mal, was sich hier alles tut. Ja, beim letzten Lagerbesuch habe ich ja von da oben herunter gefilmt. Ja, diese Gegend solltet ihr ja schon kennen. Ich war hier auch schon öfters. Hier die Feuerstelle. Ja, die werden wir auch wieder benutzen. Schön. Ja, ich denke mal, das gefällt mir hier. Hier werden wir mal unser Zelt aufschlagen. Quasi die Plane. Okay, ich stelle das Ding jetzt mal auf und dann melde ich mich wieder. So, ich habe jetzt doch noch ein schöneres Plätzchen gefunden. Habe mal die Zeltbahn aufgestellt. Drinnen liegt einmal der Bundesheer-Poncho. Somit ist es auch von unten wasserundurchlässig. Ja, und ich finde, hier passt es auch besser in die Landschaft. Ich finde, das Platzerl ist es wert. So. So. Können wir mal ein Feuerchen machen. Schauen wir mal, ob es was wird.
So. Und jetzt gibt es einmal Chili con Carne mit den guten Bohnen. Lecker! So Freunde, und das habe ich mir jetzt verdient. Herrlich. Herrlich. Ihr seht mich wieder lächeln, Freunde. Na, nun, na nicht. Zum Wohl. Richtig herrlich. Und kein Regen in Sicht. Tja, kann man nichts machen. Wird schon noch mal einer kommen. So. Feuer ist gelöscht. Jetzt habe ich sich jetzt auch abgedeckt. Und hier sieht man auch nicht mehr, was hier gestanden ist. Ja, der Tag war schön. Ich gehe ja schon langsam wieder zurück.
So, naja, jetzt bin ich wieder hier unten. Das Wetter hat durchgehalten. Das heißt, ich habe meine Zeltbahn umsonst mitgenommen. Naja, ich bin ja kurz drin gelegen. Ja, Fazit, es waren ein paar schöne Stunden. Und jetzt geht's heim. Noch ein Käfchen. Dann geht's zum Filmschneiden. Ciao, Freunde.